Hallo, heute wieder ein Video, ein kurzes. Diesmal zeige ich euch meinen Amiga 2000. Ein schönes Stück Computergeschichte. Neben all meinen anderen schönen kleinen Geräten, vor allem den kleinen. So, also legen wir mal los. Schicker Rechner. Naja, Datum, Uhrzeit sind nicht so ganz korrekt, aber naja, gibt Schlimmeres. Und das war's. Das war mal sehr schnell wieder. Man ist doch erstaunt, wie schnell doch diese alten Möhrchen eigentlich betriebsbereit waren. So, dann schauen wir mal, was haben wir denn? Oh ja, da ist doch einiges drauf. So, dann machen wir doch mal das Shell auf und schauen mal, welche Version wir ganz genau hier im Einsatz haben. Okay, Kickstart 34.5 und Workbench in 34.32. Okay, gut, dann, ich glaube, das System, ja genau, kann man auch sprechen lassen. Wo haben wir es denn? Hier, say. So. Nicht schlecht. Dann probieren wir doch mal, ob er Hallo sagen kann. Hallo. Oh ja. Okay. Englisch. Hello. Ah. So. Schauen wir mal, ob das funktioniert. Hello, I am Amiga Computer. Ha, ist ja lustig. Sehr schick. Okay, also zack. Zack, was haben wir denn noch? Naja. Was gibt's denn noch hier? Trashcan ist leer. Ja. Ja, das war's eigentlich schon. Ich würde mal sagen, ja, das Gerät funktioniert. Nach all den Jahren. Super toll. Ja. Gerne mal ein detaillierteres Video. Das soll es für heute gewesen sein. Gerne auch mal von diesen Sachen. Einfach in den Kommentaren hinterlassen, von was ihr mal ein Video haben möchtet. Okay. Zack. Bis zum nächsten Mal.